Der Hand und kannst auch Leute aus der Luft abschiessen. Ah, voll easy. Also, Ja gut, dann am Anfang ist ja immer, das ist eigentlich so ein Kackpistole, mit dem triffst du eh niemand. Ja, aber es gibt auch Leute, die damit halt. Also du kannst easy mit dem ein paar Hits gehen und nachher kannst du halt gegen den gewinnen. Es gibt auch Leute, die manchmal Shield Break dir geben oder dich halt komplett killen, wenn sie vernünftiges Aim haben. Beim Airport. Kann aber schon, ja. Über das Airport. Ah, ich bin schon mal raus. Gehen wir dort hinterher? Oder da? Ja, ich würde dort hin gehen, wo ich markiert habe, also ich gehe da hin. Ich gehe da. Ich höre schon Schüsse. Mann. In der Luft oder was? Ja, er hat mich geholt. Nein, nicht in der Luft. Er ist gelandet und hat mich mit der Pistole von hinten umgebracht. Ja, ich komme da nicht auf, sonst hätte ich. Ja, nein, egal, er ist schon da am Boden, aber schieß drauf. Ja, Alter, wollte das Sturmgewehr nehmen, nachher mich umdrehen, aber nachher bin ich schon los gewesen und wollte runterspringen und dann hat er mich noch in der Luft bekommen. Ja, schwitz. Kämpft er? Oh fuck, da ist. Ah, einer ist über dir mit einem Fallschirm gelandet. Gerade bei dir. Ah, sehr schön, ich bin nackt, aus dem Nichts. Ah, er landet neben mir. Er hat's doch gesagt, Sehr oder? schön. Was ist? Der Kassel Ja, hat's doch gesagt, dass er nicht da gelandet ist. Ich hab's nicht gecheckt. Irgendjemand hat mich angeschossen, aber nicht er. Nach Nein, es er ist noch von ein anderer da der gewesen und der ist der andere mit dem Fallschirm noch gekommen. Ich sehe einen, Hä, wo campt er? Da innen. Ah. Da sind zwei drin im Hangar. Oh mein Gott, Lucky hat. Ja, einer noch auf dem Dach oben. Ich habe einen angeschossen, aber Dort auf dem Dach. Michailo, Sniper. der eine hat Scar in Lila gehabt, no joke. Einer knockt. Wo? Auf dem Dach da. Dort oben auf dem Dach, wo ich markiert habe. Dort, wo ich Granate. Dort, genau bei dir. Eins unter dran. Hanne. Ist erklärt. Da innen Das sind ist auch noch im zweite. Hangar. Es sind zwei. Ja, dort Nein, ist noch einer. der andere ist tot, der andere ist tot. Ah, nice. Wo? Da ist irgendwo noch einer. Da im Hangar. Ja, da, dort ist sicher noch einer. Dort Da hinten ist einer. Easy. Ah. Ich gehe go pushen. Ah, Ja, hat's komm genommen. Ah, bist nackt. Ah, er kommt über, er ist da. Da vorne ist er. Nein, Es sind zwei da. Ja, einer hat nicht einmal Schild, Alter, und er pusht. Gescheit. Der gescheit, einer genockt. Der andere ist Shieldbreak. Ah, nein. Sehr schön. Nice. Ja, ich lade den Loot. Falls du wieder zurückkommst. So, ja, mal schauen. Ja, Der lass den Loot Loot da vorne. Ja, lass den da Warten vorne. auf Gegner, bin ich alleine da innen noch. Gulag. Ja, Da. anscheinend schon, ja. Gasgranate muss man mitnehmen. Ihr habt das. Geld. Alter, ja, lass. Weißt du noch, als wir dort unten mit dem Auto durchgefahren sind, einer auf dem Dach gecampt hat und uns C4 gegeben hat Ah, früher. jetzt, oh Gott. SKS. Was? Der Waffe habe ich noch nie gefightet. Einmal. Komm, hast. Oh, ich habe ihn. Nice. Nice. Ich bin in den Schoss reingeschliffen, ey. So. Oh mein Gott. Alter. Oh, ich hab schon gedacht, der Gegner. Ja, land direkt da, wir hätten den Loot da. Ja, komm mal. Ja, gang weg. Verschwend deine Muni nicht daheim. Ja, die Glaub, sind das da oben sie. gelandet. Nein, das sind Einer ist gelandet auf dem doch, Dach. sind. Doch, Ja. das sind sie. Einer ist auf dem Dach oben gelandet. Einer ist rausgekumpelt aus dem Einer ist kommt da mit dem hinten beim Fallschirm runter. Bagger. Einer kommt mit dem Fallschirm runter. Lifing? Und einer ist oben. Ah, beide sind auf dem Hangar oben. Oder einer ist auf dem Hangar. Einer ist K.O. Nice. Knockt einer. Wo, ist wieder Nein. abgeschossen? Ja, wir haben es genommen. Noch einer knockt. Ich Nice. bin auch. Ich liege da hinten. Ah, hinter uns hier. Ihr habt einen kurz über Leiter uns ab. ist ein Ihr Heli. habt einen kurz Leiter ab. Ich kann rauf mit der Leiter. Einen kurz ab, ihr habt. Kann ich. Haben finished? Der Heli dort oben macht Stress, Mann. Ja, haben ihn markiert. Und einer steht hinten noch. Ah, ich kann ihn nicht markieren, ich Einer noch treffe auf ihn dem nicht. Hangar. Ah, ja, einer markiert, einer steht zum Dings. Läuft zum Hangar hinter. Einer ist noch auf dem Hangar. Und Drohne? So. Was Da Drohne? hinten kommt gerade ein Ah, nice. Buggy. Irgendwo hin, auf der Map habe ich es gerade gesehen. Ja, genau. Warte. Oh, Killer. Ding, Kassel, komm zu mir, ich habe ein Ding, Munitionskiste, da kriegst du Full Muni und so. Ja, aber ist schon da. Soll ich die Drohne einsetzen oder? Du musst einfach Nice. am direkt dann drücken. Nice, so. Ja, bringt's die das Trophy-System, bringt's da. So. Nehme ich. Ja. Hast du schon Muni genommen? Ja, Muni genommen, ist gut. Ah, da ist schon ein Sniper, hey, ich nehme lieber die als die Ah, ich Bazooka, muss dann Mann. nachladen. So, braucht jetzt ein bisschen Zeit. Du musst nicht einmal nachladen, du kriegst das Magazin auch dann voll, wenn du Munitionskiste nimmst. Ehrlich? Ja. Ja, wenn wir zu der Hier vorne Krone. ist ein Fallschirm, wo runterkommt einer. Mhm. Dort, Was? habe ich markiert. Lass ihn pushen, lass ihn pushen. Er ist AFK. Er steht da. Hinter euch, Boah, hinter euch, hinter uns, ja. Scheiße. Geh in die Decke, Ah, geh in die scheiße, Decke, ja, geschissen wir hat's du mich. angenommen. Wir hat's angenommen. Ja, geh in Deckung, geh in Deckung, geh weg, geh in Deckung. Komm doch, ja, sehr gut. Pushe die. Oh nein, er kann das nicht, er kann das, glaub's Mein nicht. Bein ist noch im draussen, ja. Gut. Schaffst du es? Komm, kannst du rüberrutschen? Ja, Ich tue. Müssen Ja. wir sehen. So, Die jetzt Flanke, glaube ich. Scheiße, jetzt sind wir doch So ein bisschen sicher, festgenagelt, hä? Ja. Schon gut, also. Ich meine, die müssen pushen mit mir. Lass doch hinter der Tankstelle. Also, Oder wenn wir dort rauf, am besten. Ja, lass auf die Tankstelle rauf am besten. Da hinten jetzt ein Leiter bei mir. Ich schaue schnell nochmal da vorne, wo wir vorher angeschossen worden sind. Ja, ist ein Sniper dort. Ich sehe dort, ja, er sniped dort. Ja. Dort, Wo? Dort. dort ist auch einer. Ja, ich habe ihn vorher auch gesehen. Oh mein Gott, wie zum Fick. Ich den Kleimer da unten machen. Ja, machen wir. Dort ist eine Granate übergeflogen. Dort war einer gewesen. Weißt du was, ich gehe unten snipen. Für Verwirrung sorgen, weißt Ja, easy, mach. du. Dort oben. Ich kenn den. Hat er eine Pin. Ah, dort, ja. Ey, Das ist ein Fallschirmtyp. Live Ping. Im Wald ist ein Typ mit Fallschirm, also er hat nur Pistole. Ja, der hab ist ich ja gesehen, ja. Ey, nehmen wir doch einfach den Buggy da vorne und hauen wir ab. Ja, aber man kann Wenn der sie, weißt du, Laser, ich würde nicht. Ja, egal, wir fahren einfach dort runter in den Wald rein. Ja, Dort aber hinter dort, der wo, Tankstelle kann wo? ich gehen. Dort. In die Richtung. Aha, ja. Ja, Ja, was lass soll ich mal. machen? Ja, lass mal, lass mal. Gehen hinter der Tankstelle, oder was? Ehren hat Claymore und wieder Leiter, Ehren. Es hat irgendwo noch, ich sag, eine Panzerplatte. Oh, da kommt einer, kommt einer, kommt einer, kommt einer. Ja, Ehren, steig aus, Ehren, steig aus, steig aus. Push der. Komm her, komm her. Yes. Nein, scheiße, hat mich, ah, fuck. Na, was, er hat direkt Ja, ich finished, Ehrenlose. Er hat auch direkt Fuck geschrien, als ich ihn geholt habe. Kannst du Kiste? Ah nein, die ist da vorne. Da sind zwei. Ja, das sind sie. Oh nein, Einer noch. oben im Fenster ist noch einer. Alter. Ihr habt oben im Fenster. Dort oben ist einer gewesen, genau in dem Fenster. Dort rechts, ja. Da. Er muss zu mir kommen, das ist das Problem bei ihm. Ja, ich kämpfe da, Alter. Wieder oben im Fenster. Ein paar Hits. Schon gut, er muss pushen. Umspringen aus dem Fenster. Ja, was? Er ist ganz knapp noch in der Zone. Shield Break. One hit, er ist one hit. Du hast mal Granaten rein, falls du hast, Erand. Ich habe meine schon verballert. Ich hab Präzisionsluftschlag. Ah, er hat mir Snipe gegeben. Ja, mach Präzisionsluftschlag. Nice. Hol mich schnell weg Zone. Und dann healen wir in und dann fliegst du am besten direkt in die Zone. Also. Alter, ja, jetzt acht Westen, Mann. Wo soll ich etwa her? Einfach in die Zone. So weit wie möglich in die Zone. Also, ich gehe mal etwa ein bisschen dafür. Wo die haben mich aber auch genau an der Grenze rausgeschmissen, Mann. Oh, hinter mir Ja, sind dann komm und welche. steig ein. Bleib da drüber und steig ein. Oh shit, ey, da ist wieder Zeug alles offen. Mach Mann. Tür zu. Geh einfach in die Deckung. Wir kommen. Der Wagen hat noch vernünftig Leben, das reicht. Ich habe noch einen Luftschlag, ne? Easy, easy. Fahr zu diesem Haus da, fahr zu diesem Haus da. Das ist einfach da Boah, drin ich bin campen. angeschossen, ich bin angeschossen, ich bin angeschossen worden. Ich bin fast wieder down. Alter! Ihr fahrt ins Haus, fahr ins Haus, fahr ins Haus. Das sind Gegner. Ich geb dir den Panzerplatte, ne? Ja, chill, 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 steig aus, steig aus. Da, Kasel, ich geb dir die Platte, ne? Warte, du brauchst drei, gell? Jawohl. Dankeschön. No problem. Claymore wäre jetzt gut. Ich glaube, der Push oder so. Ja, egal. Ja, Claymore wäre jetzt schon very nice. Ah, nein! Ah, fuck, Nein, sorry, und sorry. die haben dich auf der Map gesehen. Egal, campen doch einfach Ich habe irgendwo wollte, hin. ich habe wollte Dingens Ah, dort oben im Haus ist einer. Dort. Oh, hab ihn markiert. Oh, nice. Am besten schließen alle Türen, ne? Dass, wenn einer reinrammt sollte die Tür, dass man ihn direkt hört. Alter, schau doch die Zone an, die ist Hälfte draussen. Schon nice für uns, aber die ist einfach Hälfte Sollte ich draussen. einfach vor uns einen Luftschlag oder so machen? Oder ist das- Ja, nein, Oben, mach nicht oben, oben. Luftschlag, Ich habe, wenn ich habe, ich wir habe, ich habe, sind. habe, Nice. habe. Er ist weg. Markier wo. Er ist oben gewesen. Ehren, mach einen Luftschlag drauf. Ah, ich bin im oder Haus was? drin, ich bin im Haus drin. Ja. Ja, macht Das nichts, du stirbst nicht. Das würde mich umbringen. Ja, dich, aber nicht uns. Soll ich das vorne einen Luftschlag bei den Gegnern? Ja, wenn du Gegner siehst, dann mach Luftschlag, ja. Ist er drin gewesen? Ist er nicht ganz oben auf dem Dach gewesen? Nein, er ist drin gewesen, hat aus dem Fenster rausgeschaut, hat einen Headshot gegeben. Easy, easy. Ja, lass wieder ins altes Haus, das ist am meisten in der Dort vor. Zone. Dort vorne. Also. Der Renner. Ich habe ihn angeschossen. Nice. Ah, dort hinten ist auch noch mal einer, dort kriecht einer. Ja, Kasel, du brauchst doch Platten. Hast du selber oder brauchst du welche? Ich Klein. bräuchte noch welche. Ich komme runter zu Ah, dir. wir sind in der Zone, bleiben wir drinnen. Da, ja, dort da ist unten, da unten. Dankeschön. Da ein Stück. Bitte. Er. Er ist dead, er ist dead. Also, oder knockt von einem anderen Gegner. Ich höre da einen Snipe, ja. Da, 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 da. Dort. Da unten beim roten Zaun. Da ist er. Ah, ja, aber, ja. Ah, scheiße, ich hab fast keine Munition mehr. Dort unten ist ein Solo. Für was brauchst du? Für was brauchst Was du? sind Ja, dann das? gib ihm noch ein bisschen Eier. Gib ihm noch ein bisschen Eier, Muni. Zwei Stück, gib ihm zwei immer das 5,56. Hast du ihm zwei gedrückt, Erand? Dort hinten ist einer. Erand. Was hier? Untere Pfeiltaste halten und nachher zwei, ja genau. Ah, Nimm. super, dankeschön. Dort vorne. Nein, dort vorne. Scheiße, sie kommen von allen Seiten. Dort müsste nur einer sein, 100 Pro. Live Ping. Ein Sniper hat. Ja, dort vorne ist einer. Scheiße, ich werde abgeschossen von der Seite noch. Ah, man hat's genommen. Oh, Scheiße. hinter euch, what? Hinter euch, Komm what? zu mir, komm zu mir. Wo? Komm zu mir. Ja, Ja, perfekt. ich bin so alt, what? Ich check selber nicht, von wo ich abballert werde. Da ist ein bisschen scheiß Zone da, weil da nichts ist zum Deckung holen. Ja, true. Da unten sind noch Gegner. Da auch. Ja, genau, dort, da ist einer. Alter. Da ist einer. Ja, wir sind komplett im Sandwich. Einer knockt. Ja. Einer knockt. Nice. Push, push, Da push, vorne push, direkt push. Ghost. Achtung, ich glaube, irgendwo dort hinten habe ich noch einen gesehen, aber ich habe ihn können markieren. Pass auf. Ich höre Ja, Schüsse. Perfekt. Schieß. Ändern. Zwei. Ah, knocked. Rechts, rechts. Anna. Nice, die haben Self-Ding. Unten ist einer. Hanne, Hanne, Nice. Hanne. Nice. Er hat sich selbst gekillt gehabt. Komm, Jungs, das wird wohl kommen. Wo ist der da oben gewesen? Das Ist der sechs weg Leute gewesen? insgesamt. Der, der gesnipert hat, ist der schon weg gewesen? Der, der mich abgeschossen hat vorher? Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht einmal, ob Noch der drei am Leute, Leben noch ist. drei Leute, Jungs, kommt. Ja, ich flank Da die ist einer, halt immer dort ist einer. Sniping. Links von dir. Ich bin von hinten noch. Ah. Close bei mir. Hanne, Hanne. Achtung, hinter uns Wo, ist auch wo, noch irgendwo wo? einer. Ja, ich hatte den bei mir. Ah. Ich komme. Ich komme. Nein, nein, nein. Achtung, ich bin da, bin da. Achtung, er Schau steht doch da. mal die Ah, jetzt hat er mich Zone an. abgeschossen. Scheiße, ey. Oh nein, ihr habt komm, Einer Achtung, noch. komm. Nice, noch einer. Letzter Typ, letzter Typ. Nein. Ja, sehr schön. Ah, scheiße, ey.